die Regenbogenforelle. Der Kopf und die Körperform sind der Bachforelle sehr ähnlich. Die Schwanzflosse ist etwas eingebuchtet. Die Bezahnung ist ähnlich der Bachforelle. Der Rücken ist dunkel bis braungrün. Die Seiten sind heller, der Bauch silbern. An den Flanken längs der Seitenlinie besitzt sie ein breites, in Regenbogenfarben schimmerndes Band, was in der Laichzeit beim Milchner besonders ausgeprägt ist. Mit Ausnahme des Bauches, der Brust, Bauch und Afterflosse sind der Körper sowie Rücken- und Schwanzflosse mit vielen kleinen schwarzen Flecken bedeckt. Die Schwanzflosse ist leicht eingebuchtet. Die Maulspalte reicht bis zum Hinterrand der Augen und das bezahnte Pflugscharbein ist auffallend stark gekrümmt. Die Regenbogenforelle lebt in Fließgewässern und Seen. Sie ist robuster gegen Wasserverunreinigungen und verträgt überhöhte Wassertemperaturen besser als die heimische Bachforelle.